mittlerweile, das wird nachher Professor Sander auch noch im zweiten Teil ausführen, dass der Bluthochdruck zumindest eine Teilfolge der Schlafapnoe ist, die Arteriosklerose, die Verkalkung, der Lungenhochdruck als Rhythmusstörung, Linksherzschwäche, also eine Schwäche der linken Herzkammer, dann auch das Sodbrennen kann zumindest teilverursacht sein durch Schlafapnoe. Und es gibt eben auch einige Hinweise in der wissenschaftlichen Literatur, dass der Zucker, nämlich der Diabetes mellitus, auch zumindest begünstigt wird durch die Schlafapnoe. Und darauf gehe ich dann gleich ein. Sodass man folgern kann, Schlafapnoe-Patienten müssen auf Diabetes mellitus untersucht werden. Das ist sozusagen die Botschaft an den Schlafmediziner und an den Pneumologen. Und Diabetes mellitus-Patienten, die müssen auf Schlafapnoe untersucht werden. Das ist dann die Botschaft an den Zuckerspezialisten, den Diabetologen. Also ein sehr interessantes Thema. Und ich denke, der eine oder andere wird von Ihnen auch eine Zuckererkrankung haben. Vielleicht haben Sie auch jetzt noch hier Fragen zu. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Schnarchen mit Verschluss der Atemwege führt dazu, dass hier Zungenmuskulatur und Hypopharynx kollabieren. Und dann ist ein Atemstillstand die Folge. Ich leite die Medica Klinik, die seit über 15 Jahren, und was ich davon jetzt erzähle, ist die Erfahrung von über 14.000 Patienten. Das hat dazu geführt, dass eine Philosophie dahinter entstanden ist. Was kann man tun? Etwas mehr als nur das Zäpfchen abzuschneiden oder die Nasenscheidewand zu begradigen. Kinder reagieren anders. Kinder schnarchen anders als Erwachsene. Kinder schnarchen nicht so laut. Eine Erwachsenenschlafapnoe zum Beispiel, da dauern die Atemaussetzer 10 Sekunden. Ab da wird es als Schlafapnoe gewertet. Bei Kindern dauern sie 5 Sekunden, also die Hälfte. Kinder sind zum Beispiel einfach nass geschwitzt. Das ist so ein erster Hinweis schon für die Eltern. Kann es sein, wenn die Kinder morgens klatschnass geschwitzt sind. Die schnarchen nicht unbedingt so laut wie wir Erwachsenen. Ja? Das heißt also, Kinder können im Prinzip ab 3 Jahren, wenn die alle ihre Zähne haben, können sie anfangen zu schnarchen. Ja.